dem Sturmkönig. So lange können wir nicht warten. Es ist fast Mitternacht. Ich gehe jetzt den großen Krieger holen und ihr Schlümpfe macht das Floß fertig. Ach, dieser Sturmkönig liegt mir aber schwer im Magen. Ich bin doch gar kein großer Krieger. Ich werde mal sehen, dass ich hier verschwinde. Wohin deswegs, großer Krieger? Hä? Ich wollte mich nur davon überzeugen, dass du wach bist. Ich bin fertig, Pikett. Opa Schlumpf hatte recht. Ich hätte hier abhauen sollen, solange es noch ging. Hm? Donnerschlag, ich bin nur froh, dass du wenigstens vor dem Sturmkönig Furcht hast. Furcht? Mach dich nicht lächerlich, Opa Schlumpf. Aber lass uns hier verschwinden, die Wikinger langweilen mich auf die Dauer. Er lügt doch, wenn er das Maul aufmacht. Braves Mädchen, Pikett, das Segel ist gesetzt. Oh, und es weht eine steife Brise. Mit ein bisschen Glück sind wir weit weg, bevor die Wikinger merken, dass ich abgehauen bin. Großer Krieger, bist du es? Ja, ich bin sogar persönlich. Große Krieger schlafen nie. Oh, großer Krieger, du weißt ja gar nicht, wie viel deine Ankunft mir und meinem Vater bedeutet. Jahrelang hat unser Dorf darauf gewartet, dass du uns von der Schreckensherrschaft des Sturmkönigs befreist. Und auf einmal bist du da und ich muss weinen. Vor Freude. Du wirst es doch nicht im Stich lassen, nicht wahr? Wie? Ich, der große Krieger, sehe ich etwa so aus? Schau mich an. Oh, danke, großer Krieger. Jetzt geht es mir gleich wieder gut. Sigrid, pass auf! So, hier bist du. Willst dich wegschleichen, was? Unsinn! Er hat meiner Tochter das Leben gerettet. Du großer Krieger, tausendmal Dank. Das war doch gar nichts. Der Felsen des Sturmkönigs hat unser Floß demoliert und wir haben die Flut verpasst. Was soll denn noch alles schiefgehen? Wir müssen diesem armseligen Unglücksform helfen, dass er den Sturmkönig findet. Das auch noch. Ich konnte früher mal ganz gute Rauchbomben herstellen. Aber dazu brauche ich ein paar Kräuter. Viel Glück, großer Krieger! Mach ein zurück! Ich weiß, du wirst den Sturmkönig besiegen. Ha, hoffentlich bis bald! Er kommt niemals zurück. Dafür werden wir sorgen. Wir sind am Gipfel, Schlümpfe! Kein Zeichen von einem Sturmkönig und Geschlumpfseiter. Wenn ihr mich fragt, gibt es gar keinen Sturmkönig. Es gibt Felsen, die vom Wind runterrollen. Und ich, Schlaubi Schlumpf, sage euch, diese ganzen Wikinger-Legenden sind nichts weiter als Quatsch. Oh, da oben! Wer kommt da, um den Schatz des Sturmkönigs zu stehlen? Da ist sie nicht die Einzige. Ich mach das schon, der doch gelacht. Komm schon, Schlaubi. Ich? Sachte Mädchen. Oh, braves Mädchen. Hilfe! Schnell, Leute. Bitte helft eurem großen Krieger. Ich stürze gleich ab. Bitte. Gute Nacht, großer Krieger. Ja, tschüss. Oh. Ah. Hilfe! Niemand kann dir helfen, du kleiner Wikinger. Ich bin kein Wikinger, lass mich los! Mistvieh, wieso bleibst du stehen? Du wirst meinen Schatz nicht stehlen, Wikinger. Deinen Schatz stehlen? Ich weiß doch nicht mal, was das ist. Meine Kristalle, meine wunderschönen Kristalle. Ich schlage sie aus meinem Berg. Sieh her! Also deshalb kommen die Felsen den Berg runter. Hören Sie, Herr Sturmkönig, alles, was die Wikinger wollen, ist in Frieden gelassen zu werden. Lügen, Lug und Trug. Du sollst meine Kristalle zerstören, aber ich werde dich zerstören. Jetzt, Kinder! Opa, ist er etwa? Nein, Schlümpfe, er ist nicht tot, nur ein bisschen benommen. Oh, ein alter Berggeist! Hey, gut gemacht, Opa Schlumpf! Gut gefangen, Pini! Du und der kleine Wikinger, ihr müsst große Kräfte haben, um mich, den Sturmkönig, zu besiegen. Ihr zwei habt mich in einem fairen Kampf geschlagen. Hier sind die Kristalle, die ihr euch holen wolltet. Ich denke, das ist ein kleines Missverständnis. Dein großer Krieger hat versagt, Beric! Ich werde jetzt Anführer der Wikinger sein! Ja! Was sagst du dazu, Beric? Ich würde sagen, du steckst in ganz schönen Schwierigkeiten, Olaf. Der große Krieger ist zurück! Oh. Oh.
dass ihr mich nochmal wiederseht, was, Jungs? Oh, Gnade, großer Krieger. Gnade, bitte. Danke fürs Mitnehmen, Sturm. Du kannst mich jetzt absetzen. Und, lass ihn laufen. Ja, kleiner Wikinger. Der Rick? Sturm sagt, er bietet dir seine Ergebenheit und hört auf, Steine auf dein Dorf runterzuschmeißen, wenn du schwörst, nie seinen Bergfrieden zu stören. Hei, Odin, das schwöre ich. Ja! Ich, Olaf der Zweifler, schwöre Derek meine Ergebenheit. Und dir, mein großer Krieger. Ja, meine Ergebenheit. Das sollte man mit einem Bankett besiegeln. Naja, ein bisschen Hunger habe ich schon. Aber der Koch des Königs wartet bestimmt auf diese Sachen. Der König? Den habe ich ja ganz vergessen. 4 Fässer getrockneten Fisch, 2 Sack Mehl, 2 Sack Kartoffeln. Naja gut, sagen wir 3 Sack Kartoffeln. Hier ist der gepuffte Mais, den du haben wolltest, großer Krieger. Und das hier ist mein Abschiedsgeschenk für dich. Oh Mann, ich glaube, du hast recht, Biquette. Es wird Zeit, dass wir gehen. Stormy! Mach's gut, großer Krieger. Ja, ich denke, ich werde mich daran gewöhnen, wieder nur ein Narr zu sein. Aber es hat Spaß gemacht, so zu tun, als wäre ich der große Krieger. Aber nicht doch, Peewee. Du bist der große Krieger. Es war dein Gesicht auf den Runen. Du hast die Wikinger vor dem Sturmkönig gerettet. Mit ein bisschen schluffiger Hilfe. Hauptsächlich mit meiner Hilfe, nicht wahr? Ich wusste es. Ich war der große Krieger. Ich bin so glücklich, dass ich singen könnte. Ich bin der große, große Krieger im ach so fernen Wikingerland.